Hallo und willkommen. Schön, dass du heute hier bist. Mach es dir bequem. Du kannst sitzen, liegen oder langsam die Augen schließen. Heute lernen wir Deutsch mit einer langen Geschichte über Fußball. Genauer gesagt, wir sprechen über Cristiano Ronaldo. Vielleicht kennst du fast jedes Tor von ihm. Vielleicht kennst du nur seinen Namen, seine Nummer 7 und seinen berühmten Jubel. Vielleicht liebst du Fußball. Vielleicht hörst du diese Geschichte einfach, weil du Deutsch lernen möchtest. Alles ist in Ordnung. Du musst heute keine Wörter auswendig lernen. Du musst keine Prüfung machen. Du musst nicht bei jedem Satz ganz aufmerksam sein. Du darfst einfach zuhören. Wenn du möchtest, kannst du leise mitsprechen. Wenn du müde wirst, lass deine Gedanken ruhig werden. Wenn ein Wort neu ist, musst du es nicht sofort verstehen. Es darf später wiederkommen. Manche Wörter hörst du mehrmals. Das ist Absicht. Wiederholung macht ein Wort bekannt. Ein bekanntes Wort gibt dir Sicherheit. Und Sicherheit hilft dir beim Hören, beim Verstehen und später auch beim Sprechen. Heute hören wir einfache Wörter über Fußball, Arbeit, Talent, Disziplin, Freude, Druck, Niederlagen, neue Anfänge und große Träume. Wir sprechen über einen Jungen von der Insel Madeira. Wir sprechen über einen dünnen jungen Spieler mit schnellen Füßen. Wir sprechen über Manchester, Madrid, Turin, Lissabon, Riad und viele große Stadien. Wir sprechen über hohe Sprünge, harte Schüsse, wichtige Tore und einen Menschen, der immer wieder sagt, ich will noch besser werden. Wir sprechen auch über Portugal, über die Europameisterschaft 2016, über schwere Weltmeisterschaften und über die Weltmeisterschaft 2026. Ronaldo ist dort 41 Jahre alt. 41. Viele Spieler haben in diesem Alter schon lange aufgehört. Aber er steht noch immer auf dem Rasen. Vielleicht hörst du diese Geschichte am Abend. Dann stell dir langsam die Bilder vor. Ein grünes Feld. Weiße Linien. Ein Ball in der Mitte. Ein Spieler mit der Nummer 7. Er atmet ein. Er schaut zum Tor. Er läuft an. Lass uns beginnen. Ich bin Fußballfan. Schon als Kind mochte ich die Geräusche eines Stadions. Ein Geräusch ist etwas, das du hörst. Fans singen. Fans rufen. Fans klatschen. Vor einem wichtigen Freistoß wird es manchmal plötzlich still. Alle schauen auf den Ball. Alle warten. Dann läuft ein Spieler an und in einer Sekunde kann alles anders sein. Als ich Cristiano Ronaldo zum ersten Mal bewusst sah, war er noch sehr jung. Er hatte dunkle Haare und einen schmalen Körper. Er war schnell, sehr schnell
Er wollte den Ball. Er wollte einen Gegner sehen. Und wenn ein Gegner vor ihm stand, wollte er an ihm vorbeigehen. Manche jungen Spieler spielen vorsichtig. Ronaldo spielte nicht vorsichtig. Er probierte etwas. Er machte eine Bewegung, dann noch eine Bewegung. Er ging nach links, nach rechts und wieder nach links. Manchmal war es zu viel. Manchmal verlor er den Ball. Aber man konnte sofort sehen, dieser junge Mann hatte keine Angst vor großen Spielern. Meine ersten starken Erinnerungen kommen aus seiner Zeit bei Manchester United. Doch seine Geschichte begann viel früher auf Madeira. Madeira ist eine portugiesische Insel im Atlantik. Eine Insel ist Land mit Wasser rundherum. Dort wurde Cristiano Ronaldo im Jahr 1985 geboren. Seine Familie hatte nicht viel Geld. Das Leben war nicht immer leicht. Aber ein Kind braucht nicht immer einen großen Platz, um Fußball zu lieben. Ein kleiner Ball, eine Straße, ein Hof oder ein freier Platz können genug sein. Ronaldo spielte oft und lange. Er lief hinter dem Ball her. Er wollte gewinnen. Schon als Kind war Verlieren schwer für ihn. Verlieren bedeutet, der andere gewinnt. Manche Kinder sind nach einer Niederlage schnell wieder ruhig. Ronaldo konnte wütend oder traurig werden. Dieses starke Gefühl blieb später ein Teil von ihm. Es konnte schwierig sein, aber es gab ihm auch Energie. Madeira war seine Heimat. Heimat bedeutet der Ort, an dem ein Mensch sich zu Hause fühlt. Dort waren seine Familie, seine Freunde, die Berge, das Meer und die vertrauten Straßen. Vertraut bedeutet, man kennt etwas gut. Als Ronaldo noch jung war, ging er nach Lissabon, um bei Sporting zu spielen. Lissabon liegt auf dem portugiesischen Festland. Für einen Jungen von einer Insel war das ein großer Schritt. Er war weit weg von seiner Familie. Andere Kinder machten manchmal Witze über seinen Akzent. Ein Akzent ist eine besondere Art zu sprechen. Ronaldo fühlte sich nicht immer wohl. Er vermisste sein Zuhause. Vermissen bedeutet, jemand oder etwas ist nicht da und man wünscht es sich zurück. Aber er blieb. Er trainierte. Er wollte Fußballer werden. Talent war da, aber Talent allein war nicht genug. Talent bedeutet, ein Mensch kann etwas früh und besonders gut. Ronaldo hatte schnelle Füße. Er konnte den Ball führen. Er konnte plötzlich die Richtung ändern. Doch sein Körper war dünn. Er musste stärker werden. Er musste lernen, besser zu entscheiden. Eine Entscheidung ist die Wahl zwischen verschiedenen Möglichkeiten. Passe ich? Schieße ich? Laufe ich? Warte ich? Im Fußball hat ein Spieler oft nur eine Sekunde. Ronaldo begann früh sehr viel zu arbeiten. Training war für ihn nicht nur eine Pflicht. Eine Pflicht ist etwas, das man tun muss.
Training war für ihn ein Weg. Ein Weg zu einem besseren Körper, zu einem besseren Schuss und zu einem größeren Traum. Bei Sporting spielte er zuerst in den Jugendmannschaften. Eine Jugendmannschaft ist ein Team mit jungen Spielern. Trainer sahen seine Schnelligkeit. Schnelligkeit bedeutet, jemand bewegt sich schnell. Sie sahen auch seinen Mut. Mut bedeutet, man versucht etwas, obwohl es schwer ist. Ronaldo stieg schnell auf. Aufsteigen bedeutet hier, er kam in eine höhere Mannschaft. Bald spielte er für die erste Mannschaft von Sporting. Er war noch ein Teenager. Ein Teenager ist ein junger Mensch zwischen 13 und 19 Jahren. Für viele junge Spieler ist die erste Mannschaft ein fernes Ziel. Für Ronaldo kam dieses Ziel sehr früh. Im Jahr 2003 spielte Sporting in einem Freundschaftsspiel gegen Manchester United. Ein Freundschaftsspiel ist kein Ligaspiel und kein Pokalfinale, aber die Spieler wollen trotzdem gut spielen. Ronaldo lief auf der Seite. Er dribbelte. Dribbeln bedeutet, mit dem Ball an einem Gegner vorbeigehen. Die Verteidiger von Manchester United hatten Probleme mit ihm. Ein Verteidiger schützt das eigene Tor. Normalerweise sind Spieler von Manchester United an starke Gegner gewöhnt. Sich an etwas gewöhnen bedeutet, es ist nicht neu. Aber dieser junge Spieler machte sie nervös. Nach dem Spiel sprachen die Spieler über ihn. Auch Trainer Alex Ferguson sah sein großes Potenzial. Potenzial bedeutet, jemand kann in Zukunft sehr gut werden. Kurz danach wechselte Ronaldo zu Manchester United. Wechseln bedeutet, von einem Verein zu einem anderen Verein gehen. Er war 18 Jahre alt. 18. Er kam in ein neues Land. England war anders als Madeira und Lissabon. Das Wetter war kälter. Die Sprache war anders. Der Fußball war schnell und körperlich. Körperlich bedeutet, die Spieler benutzen viel Kraft und kämpfen eng gegeneinander. Ronaldo bekam die Nummer 7. Diese Nummer war bei Manchester United besonders. Große Spieler hatten sie vor ihm getragen. Die Nummer 7 war nicht nur eine Zahl. Sie war eine Verantwortung. Verantwortung bedeutet, man muss mit etwas Wichtigem gut umgehen. Als Fan sah ich einen jungen Spieler, der alles zeigen wollte. Er machte viele Übersteiger. Ein Übersteiger ist eine Bewegung, bei der ein Spieler sein Bein um den Ball führt. Er berührt den Ball dabei oft noch nicht. Der Gegner soll glauben, dass der Spieler in eine bestimmte Richtung geht. Ronaldo machte einen Übersteiger, 2 Übersteiger, manchmal 3 oder 4. Seine Beine bewegten sich schnell. Die Fans wurden laut. Manche Trainer oder Experten sagten, er muss einfacher spielen. Einfacher spielen bedeutet, schneller passen, weniger Bewegungen machen, den Ball nicht zu lange halten. Diese Kritik war nicht ganz falsch. Kritik bedeutet, Menschen sagen, was nicht gut ist. Aber ich mochte seine Freude. Er wollte etwas Besonderes machen. Er war damals kein fertiger Spieler. Fertig bedeutet hier vollständig entwickelt. Er schoss nicht in jedem Spiel ein Tor. Er traf manchmal eine falsche Entscheidung. Er fiel manchmal leicht. Gegner waren hart zu ihm. Die englische Liga war schnell. Doch jedes Jahr
wurde er stärker. Sein Körper veränderte sich. Seine Schultern wurden breiter. Seine Beine wurden kräftiger. Kräftig bedeutet stark. Er arbeitete an seinem Lauf, an seinem Schuss und an seinen Sprüngen. Ein Sprung ist die Bewegung nach oben. Ronaldo konnte schon früh hoch springen. Später wurde dieser Sprung zu einem seiner großen Zeichen. Ich erinnere mich an den Moment, wenn er auf der linken oder rechten Seite den Ball bekam. Er stand zuerst fast still. Vor ihm stand ein Verteidiger. Ronaldo bewegte den Oberkörper. Der Oberkörper ist der obere Teil des Körpers. Er zeigte nach links. Dann ging er nach rechts. Oder er zeigte nach rechts und ging nach links. Der erste Schritt war schnell. Sehr schnell. Wenn er am Gegner vorbei war, hob er den Kopf. Den Kopf heben bedeutet nach vorne schauen. Dann kam eine Flanke. Eine Flanke ist ein Pass von der Seite in die Mitte. Oder er schoss selbst. Sein Schuss wurde immer stärker. Ein harter Schuss fliegt schnell. Aber Kraft allein reicht nicht. Der Ball muss auch in die richtige Richtung gehen. Ronaldo trainierte Genauigkeit. Genauigkeit bedeutet, der Ball kommt dorthin, wo er hin soll. Er übte mit dem rechten Fuß. Er übte mit dem linken Fuß. Er übte Freistöße. Ein Freistoß ist ein Schuss nach einem Foul. Ein Foul ist eine nicht erlaubte Aktion gegen einen Gegner. Ronaldo stellte den Ball hin. Dann ging er einige Schritte zurück. Er stand mit breiten Beinen. Er atmete. Er schaute zum Tor. Diese Haltung wurde berühmt. Beim Anlauf machte er schnelle Schritte. Dann traf sein Fuß den Ball. Manche Freistöße flogen ohne große Drehung. Der Ball bewegte sich in der Luft plötzlich nach links oder rechts. Für einen Torwart war das schwer. Ein Torwart ist der Spieler im Tor. Er muss sehr schnell reagieren. Reagieren bedeutet auf etwas sofort antworten. Wenn der Ball seine Richtung spät ändert, kann der Torwart falsch springen. Als Fan wartete ich bei jedem Freistoß. Ich dachte, vielleicht kommt jetzt ein besonderer Moment. In den ersten Jahren bei Manchester United lernte Ronaldo auch, für die Mannschaft zu arbeiten. Eine Mannschaft besteht aus 11 Spielern auf dem Feld. Ein Spieler kann sehr gut sein, aber er braucht die anderen. Er muss passen. Er muss zurücklaufen. Er muss Räume öffnen. Ein Raum ist im Fußball ein freier Platz auf dem Feld. Alex Ferguson half ihm. Ein guter Trainer sagt nicht nur, das war falsch. Er zeigt auch einen Weg. Ferguson gab Ronaldo Vertrauen. Vertrauen bedeutet, man glaubt an einen Menschen. Gleichzeitig verlangte er viel von ihm. Verlangen bedeutet hier, man erwartet eine starke Leistung. Manchester United hatte erfahrene Spieler.
Erfahren bedeutet, ein Mensch hat schon viel erlebt und gelernt. Spieler wie Ryan Giggs, Paul Scholes, Roy Keane, Rio Ferdinand und später Wayne Rooney waren wichtig. Ageba, mach, wir. Ageba. Ronaldo lernte in einer großen Gruppe. Er lernte auch, dass ein großes Stadion hohe Erwartungen bringt. Auf die ihn. Eine Erwartung ist die Idee, dass jemand etwas gut machen soll. Wenn Manchester United gewann, war das normal. Wenn die Mannschaft verlor, sprachen viele Menschen darüber. Für einen jungen Spieler war dieser Druck groß. Druck bedeutet, man fühlt, dass man unbedingt leisten muss. Ronaldo mochte Druck. Oder vielleicht mochte er nicht den Druck selbst, sondern die Chance, ihn zu besiegen. Besiegen bedeutet, gegen etwas oder jemanden gewinnen. Vor großen Spielen sah er oft sehr konzentriert aus. Konzentriert bedeutet, die Aufmerksamkeit ist ganz bei einer Sache. Er wollte den Ball. Er wollte schießen. Er wollte zeigen, dass er bereit war. Manche Menschen fanden das selbstbewusst. Selbstbewusst bedeutet, man glaubt an die eigene Stärke. Andere fanden es arrogant. Arrogant bedeutet, jemand glaubt, besser als alle anderen zu sein. Bei Ronaldo lagen diese beiden Bilder oft nah zusammen. Als Fan fragte ich mich manchmal, warum zeigt er so offen, dass er der Beste sein will, streikt er. Viele Spieler sagen, die Mannschaft ist das Wichtigste. Ronaldo sagte das auch, aber man sah immer seinen persönlichen Hunger. Hunger bedeutet normalerweise, der Körper braucht Essen. Im Sport bedeutet Hunger oft, ein Mensch will unbedingt Erfolg. Ronaldo wollte Tore. Er wollte Rekorde. Ein Rekord ist die beste bekannte Leistung. Er wollte Auszeichnungen. Eine Auszeichnung ist ein Preis für eine besondere Leistung. Dieser Hunger konnte anstrengend wirken. Aber ohne diesen Hunger wäre seine Geschichte vielleicht kleiner geworden. Bei der Europameisterschaft 2004 spielte Ronaldo für Portugal. Das Turnier war in Portugal. Er war erst 19 Jahre alt. Die Fans hofften auf einen großen Sieg im eigenen Land. Portugal kam bis ins Finale. Der Gegner war Griechenland. Viele Menschen dachten, Portugal würde gewinnen. Aber Griechenland gewann 1:0. Nach dem Spiel weinte Ronaldo. Weinen bedeutet, Tränen kommen aus den Augen. Das Bild des jungen Ronaldo mit Tränen blieb mir im Kopf. Er hatte gerade ein großes Finale verloren. Ein Finale ist das letzte und wichtigste Spiel eines Turniers. Für einen jungen Spieler war das sehr schwer. Diese Niederlage zeigte eine Seite von Ronaldo, die später oft wiederkam. Er zeigte seine Gefühle. Wenn er gewann, jubelte er stark. Jubeln bedeutet Freude laut zeigen. Wenn er verlor, sah man seine Trauer. Trauer ist ein tiefes, trauriges Gefühl. Manche Menschen mögen Spieler, die immer ruhig bleiben. Ronaldo war nicht immer ruhig. Er konnte wütend sein. Er konnte mit den Armen zeigen, dass er unzufrieden war. Unzufrieden bedeutet, man ist mit etwas
nicht glücklich. Das machte ihn menschlich, aber es gab auch Kritik. Bei der Weltmeisterschaft 2006 war Ronaldo ein wichtiger Spieler für Portugal. Das Turnier war in Deutschland. Portugal kam bis ins Halbfinale. Ein Halbfinale ist das Spiel vor dem Finale. Dort verlor Portugal gegen Frankreich. Trotzdem war der 4. Platz ein großer Erfolg. Ronaldo war noch jung, aber er sammelte Erfahrung. Erfahrung sind Dinge, die man erlebt und aus denen man lernt. Große Turniere sind anders als normale Ligaspiele. Ein Fehler kann das Ende bedeuten. Eine gute Minute kann ein ganzes Land glücklich machen. Nach der Weltmeisterschaft wurde Ronaldo bei Manchester United immer besser. Er spielte nicht mehr nur schön. Er spielte effektiv. Effektiv bedeutet, eine Aktion bringt ein gutes Ergebnis. Er machte Tore. Er gab Vorlagen. Eine Vorlage ist der letzte Pass vor einem Tor. Er lief in den Strafraum. Der Strafraum ist der große Bereich vor dem Tor. Dort wartete er auf Flanken. Er schoss aus der Distanz. Distanz bedeutet Entfernung. Er wurde von einem Flügelspieler zu einem kompletten Angreifer. Ein Angreifer spielt vorne und versucht, Tore zu machen. In der Saison 2007 durch 2008 war Ronaldo unglaublich stark. Eine Saison ist ein Fußballjahr mit Liga- und Pokalspielen. Er schoss sehr viele Tore. Manchester United gewann die englische Liga. In der Champions League kam die Mannschaft bis ins Finale. Die Champions League ist der wichtigste europäische Wettbewerb für Vereine. Im Finale spielte Manchester United gegen Chelsea. Das Spiel war in Moskau. Es regnete. Der Rasen war nass. Beide Mannschaften kannten sich sehr gut. Ronaldo sprang bei einer Flanke hoch und köpfte den Ball ins Tor. Köpfen bedeutet, den Ball mit dem Kopf spielen. Sein Sprung war hoch. Sein Körper blieb für einen Moment in der Luft. Manchester United führte. Später machte Chelsea den Ausgleich. Das Spiel ging ins Elfmeterschießen. Beim Elfmeterschießen schießen Spieler nacheinander vom Elfmeterpunkt. Ronaldo schoss, aber der Torwart hielt den Ball. Halten bedeutet hier, der Torwart verhindert das Tor. Ich sah Ronaldos Gesicht. Er dachte vielleicht, alles ist verloren. Doch das Elfmeterschießen ging weiter. Ein Spieler von Chelsea traf den Pfosten nicht, weil er ausrutschte. Ausrutschen bedeutet, der Fuß verliert auf nassem Boden den Halt. Am Ende gewann Manchester United. Ronaldo fiel auf den Boden und weinte. Diesmal waren es Tränen der Freude und der Erleichterung. Erleichterung bedeutet, eine große Angst ist vorbei. Er hatte seinen Elfmeter verschossen, aber seine Mannschaft hatte gewonnen. Fußball erinnert uns daran, ein einzelner Spieler ist wichtig, aber das Ergebnis gehört der ganzen Mannschaft. Im Jahr 2008 gewann Ronaldo auch den Ballon d'Or. Dieser Preis wird oft an den besten Spieler der Welt gegeben. Für ihn war es die Bestätigung eines langen Weges. Bestätigung bedeutet, etwas zeigt, dass eine Idee richtig war. Der dünne Junge von Madeira war nun ein Weltstar. Ein Weltstar ist eine Person, die in vielen Ländern bekannt ist.
Kinder trugen seine Nummer 7. Sie versuchten seine Übersteiger. Sie stellten sich vor einen Freistoß und gingen einige Schritte zurück. Sie wollten springen wie er und jubeln wie er. Sein Jubel wurde später sehr berühmt. Nach einem Tor lief er, sprang hoch, drehte sich in der Luft und landete mit breiten Beinen. Dabei rief er einen langen Laut. Fans riefen mit. Ein Jubel ist eigentlich nur ein kurzer Moment. Aber bei Ronaldo wurde er zu einem Zeichen. Ein Zeichen sagt etwas ohne viele Wörter. Dieses Zeichen sagte: Ich bin hier. Ich habe getroffen. Ich glaube an mich. Für manche Menschen war es zu groß. Für viele Kinder war es einfach Freude. Im Jahr 2009 wechselte Ronaldo zu Real Madrid. Real Madrid ist ein großer Verein in Spanien. Die Ablöse war damals sehr hoch. Eine Ablöse ist das Geld, das ein Verein für einen Spieler bezahlt. Im Stadion kamen sehr viele Fans, nur um ihn zu begrüßen. Begrüßen bedeutet jemanden willkommen heißen. Er trug zuerst die Nummer 9, später wieder die Nummer 7. In Madrid waren die Erwartungen noch größer. Real Madrid wollte Titel. Die Fans wollten schönen Fußball. Und Ronaldo sollte viele Tore schießen. Ich erinnere mich an seine ersten Spiele in Weiß. Das weiße Trikot passte zu seiner neuen Rolle. Er war nicht mehr nur ein junger Künstler auf dem Flügel. Er war ein Star im Zentrum der Aufmerksamkeit. Aufmerksamkeit bedeutet, viele Menschen schauen auf eine Person. Jede Bewegung wurde gezeigt. Jedes Tor wurde gefeiert. Jeder schlechte Abend wurde diskutiert. Ronaldo antwortete mit Toren. Er traf mit rechts. Er traf mit links. Er traf mit dem Kopf. Er traf aus der Nähe und aus großer Entfernung. Bei Real Madrid wurde seine Bewegung noch direkter. Direkt bedeutet ohne langen Umweg. In Manchester machte er oft viele Bewegungen vor einem Gegner. In Madrid brauchte er manchmal nur einen schnellen Lauf. Ein Mitspieler spielte den Ball in den freien Raum. Ronaldo startete. Starten bedeutet plötzlich loslaufen. Er war schneller als der Verteidiger. Dann kam der Schuss. Oft ging der Ball ins Tor. Diese Einfachheit war nicht leicht. Ein einfacher Abschluss braucht perfekte Zeit, gute Position und große Ruhe. Seine Position veränderte sich. Er begann oft auf der linken Seite, aber er lief in die Mitte. Dort war er näher am Tor. Er musste nicht immer den Ball lange haben. Manchmal berührte er den Ball nur einmal. Eine Berührung. Ein Tor. Eine Berührung klingt einfach, aber der Lauf vor dem Pass war entscheidend. Entscheidend bedeutet sehr wichtig für das Ergebnis. Ronaldo beobachtete die Verteidiger. Er wartete hinter ihnen. Dann lief er genau im richtigen Moment. Seine Sprünge wurden zu einem eigenen Kapitel. Ein Kapitel ist ein Teil einer langen Geschichte. Bei einer Flanke sprang Ronaldo oft früher als der Verteidiger. Er zog die Knie hoch,
Sein Körper stieg. Für einen Moment schien er in der Luft zu stehen. Dann bewegte er den Kopf kräftig zum Ball. Der Ball flog nach unten oder in eine Ecke. Torwarte konnten ihn schwer halten. Viele Fans fragten, wie kann ein Mensch so hoch springen? Die Antwort war nicht nur Talent. Es waren starke Beine, gutes Timing und viele Stunden Training. Timing bedeutet, etwas genau im richtigen Moment tun. Beim Kopfball ist Timing sehr wichtig. Springt ein Spieler zu früh, fällt er schon wieder nach unten, wenn der Ball kommt. Springt er zu spät, ist der Verteidiger zuerst da. Ronaldo las die Flugbahn. Die Flugbahn ist der Weg des Balls durch die Luft. Er wusste, wann er springen musste. Diese Fähigkeit machte ihn gefährlich, auch wenn er den Ball vorher lange nicht berührt hatte. In Madrid spielte Ronaldo in einer Zeit, in der Barcelona sehr stark war. Barcelona hatte Lionel Messi, Xavi, Iniesta und viele andere große Spieler. Die Spiele zwischen Real Madrid und Barcelona nennt man El Clásico. Ein Klassiker ist ein sehr bekanntes und wichtiges Spiel. Die Welt schaute zu. Ronaldo gegen Messi wurde zu einer großen Diskussion. Wer ist besser? Wer schießt mehr Tore? Wer gewinnt mehr Titel? Diese Fragen waren überall. Als Fan mochte ich beide Spieler, aber auf eine andere Art. Messi wirkte oft still und natürlich mit dem Ball. Ronaldo zeigte Arbeit, Kraft, Höhe und direkten Hunger. Menschen wollten sie immer vergleichen. Vergleichen bedeutet, zwei Dinge nebeneinander sehen und Unterschiede suchen. Doch ein Vergleich kann auch etwas verlieren. Wenn wir nur fragen, wer besser ist, vergessen wir vielleicht, wie besonders beide waren. Sie machten sich gegenseitig stärker. Jeder neue Rekord des einen gab dem anderen ein neues Ziel. Ronaldo hörte die Namen und Zahlen. Er wusste, wenn Messi 3 Tore gemacht hatte. Er wusste, wenn jemand sagte, ein anderer Spieler sei besser. Kritik wurde für ihn oft Energie. Energie ist Kraft für eine Bewegung oder eine Aufgabe. Manche Menschen werden durch Kritik kleiner. Ronaldo wollte durch Kritik größer werden. Natürlich funktionierte das nicht immer. Auch er hatte schlechte Spiele. Auch er verlor den Ball. Auch er verfehlte das Tor. Verfehlen bedeutet, etwas nicht treffen. Aber nach einem schlechten Spiel wollte er im nächsten Spiel wieder schießen. Ein wichtiger Moment kam im spanischen Pokalfinale 2011 gegen Barcelona. Pokalfinale bedeutet das letzte Spiel eines Pokalwettbewerbs. Das Spiel war eng. Eng bedeutet hier, beide Mannschaften waren fast gleich stark und es gab wenig Raum. In der Verlängerung kam eine Flanke von rechts. Ronaldo sprang sehr hoch und köpfte den Ball ins Tor. Real Madrid gewann 1:0. Ich sah diesen Kopfball und dachte, er steigt über alle anderen. Dieses Bild passte zu ihm. Er wollte immer höher. In der Liga schoss er Jahr für Jahr viele Tore. Zahlen können kalt wirken. Kalt bedeutet hier ohne Gefühl. 40 Tore. 50 Tore. Noch mehr Tore in allen Wettbewerben.
Wenn man nur Zahlen liest, vergisst man die Abende. Man vergisst den Fan, der aufspringt. Man vergisst das Kind, das am nächsten Morgen auf dem Schulhof denselben Schuss versucht. Man vergisst den Torwart, der sich streckt, aber den Ball nicht erreicht. Streckt. Hinter jeder Zahl steht ein Moment. Ein Tor kann verschieden sein. Ein Tor kann ein harter Schuss unter die Latte sein. Die Latte ist die obere Stange des Tores. Ein Tor kann ein Kopfball sein. Ein Tor kann ein Elfmeter sein. Ein Tor kann nach einem langen Lauf kommen. Ein Tor kann einfach aussehen, weil der Spieler nur den Fuß hinhalten muss. Den Fuß hinhalten bedeutet, der Ball kommt und der Spieler berührt ihn kurz. Ronaldo machte alle diese Tore. Das machte ihn zu einem kompletten Torjäger. Ein Torjäger ist ein Spieler, der sehr viele Tore schießt. Bei Elfmetern war er oft ruhig. Er legte den Ball auf den Punkt. Er ging zurück. Der Torwart bewegte sich. Die Fans pfiffen oder sangen. Pfeifen bedeutet, mit den Lippen einen hohen Ton machen. Dann lief Ronaldo an. Manchmal schoss er hart. Manchmal wartete er auf die Bewegung des Torwarts. Ein Elfmeter sieht leicht aus, weil der Ball nah am Tor liegt. Aber der Druck ist groß. Alle erwarten ein Tor. Wenn der Spieler nicht trifft, erinnern sich viele Menschen lange daran. Ronaldo verschoss auch Elfmeter. Verschießen bedeutet, beim Schuss kein Tor machen. Das gehört zum Fußball. Perfektion bedeutet, alles ist ohne Fehler. Kein Mensch ist immer perfekt. Ronaldo wollte Perfektion, aber er konnte sie nicht immer erreichen. Vielleicht war genau das ein Grund, warum er weiterarbeitete. Nach einem Fehler blieb eine Aufgabe. Nach einer Niederlage blieb ein neues Spiel. Nach einem schlechten Schuss blieb ein nächstes Training. Die Champions League wurde für Ronaldo besonders wichtig. Er liebte große europäische Abende. Das Licht im Stadion, die Musik vor dem Spiel, die starken Gegner und die Aufmerksamkeit der ganzen Welt gaben ihm Energie. In wichtigen Spielen schien er oft noch konzentrierter. Er wollte nicht nur teilnehmen. Teilnehmen bedeutet, bei etwas dabei sein. Er wollte entscheiden. Ein Spiel entscheiden bedeutet, eine Aktion machen, die den Sieg bringt, ein. Real Madrid wartete lange auf den 10. Champions League-Titel. Der 10. Titel hatte einen besonderen Namen, La Decima. Die Fans sprachen viele Jahre darüber. Im Finale 2014 spielte Real Madrid gegen Atletico Madrid. Atletico führte lange 1:0. Die Zeit lief. In der Nachspielzeit machte Sergio Ramos den Ausgleich. Nachspielzeit sind zusätzliche Minuten am Ende. Real Madrid gewann später 4:1 nach Verlängerung. Ronaldo schoss das letzte Tor durch einen Elfmeter. Manche Menschen sagten, das Spiel war schon entschieden, als Ronaldo traf. Das stimmt. Aber für ihn war der Moment trotzdem wichtig. Er hatte viele Tore auf dem Weg ins Finale gemacht. Ein Weg zu einem Titel besteht nicht nur aus dem letzten Spiel. Er besteht aus Gruppenphase, Achtelfinale, Viertelfinale, Halbfinale und Finale. Gruppenphase bedeutet, Teams spielen zuerst in einer Gruppe.
Ronaldo hatte Real Madrid durch viele Spiele geholfen. In Lissabon hob er endlich den Pokal mit seinem Verein hoch. 2 Jahre später, 2016, gewann Real Madrid die Champions League wieder gegen Atletico. Das Finale ging ins Elfmeterschießen. Ronaldo schoss den letzten Elfmeter. Wenn er traf, war Real Madrid Sieger. Er lief an und schoss ins Tor. Dann zog er sein Trikot aus und feierte. Die Muskeln waren sichtbar. Muskeln sind starke Teile des Körpers. Dieses Bild wurde sehr bekannt. Manche Menschen sahen nur die große Show. Ich sah auch den Druck vor diesem Schuss. Ein letzter Elfmeter kann sehr schwer sein. Im Jahr 2017 spielte Real Madrid im Viertelfinale gegen Bayern München. Ronaldo machte wichtige Tore. Danach kam Atletico im Halbfinale. Im ersten Spiel schoss Ronaldo 3 Tore. 3 Tore von einem Spieler nennt man Hattrick. Ein Hattrick ist selten, besonders in einem Halbfinale der Champions League. Im Finale gegen Juventus traf er 2-mal. Real Madrid gewann 4:1. Ronaldo hatte wieder in den größten Spielen getroffen. Die Saison danach brachte einen der schönsten Momente seiner Karriere. Real Madrid spielte in Turin gegen Juventus. Eine Flanke kam in den Strafraum, aber der Ball war hoch und ein wenig hinter Ronaldo. Er sprang mit dem Rücken zum Tor. Sein Körper ging fast waagerecht in die Luft. Waagerecht bedeutet, wie eine gerade Linie von links nach rechts. Dann traf er den Ball mit einem Fallrückzieher. Ein Fallrückzieher ist ein Schuss über den eigenen Kopf, während der Körper nach hinten fällt. Der Ball flog ins Tor. Für einen Moment war das Stadion still. Dann klatschten sogar Fans von Juventus. Das war besonders. Normalerweise jubeln gegnerische Fans nicht für ein Tor gegen ihre Mannschaft. Aber manche Tore sind größer als die normale Rivalität. Rivalität bedeutet, 2 Teams wollen einander unbedingt besiegen. Die Fans sahen eine außergewöhnliche Aktion. Außergewöhnlich bedeutet sehr selten und besonders. Ronaldo legte später die Hand auf sein Herz und dankte ihnen. Als ich dieses Tor sah, sprang ich auf. Ich musste die Wiederholung sehen. Wiederholung bedeutet, eine Szene wird noch einmal gezeigt. Beim ersten Bild sah ich nur den Schuss. Beim zweiten Bild sah ich die Höhe. Beim dritten Bild sah ich den Abstand zwischen seinem Fuß und dem Boden. Beim vierten Bild sah ich die Reaktion der Fans. Manche Fußballmomente brauchen keine lange Erklärung. Man sieht sie und versteht sofort, das ist Kunst und Arbeit zusammen. Ronaldo gewann mit Real Madrid 4 Champions League-Titel. 3 davon kamen nacheinander in den Jahren 2016, 2017 und 2018. Nacheinander bedeutet direkt hintereinander. Das war in der modernen Zeit außergewöhnlich. Er machte in diesen Jahren sehr viele wichtige Tore. Gegen Wolfsburg lag Real Madrid nach dem ersten Spiel zurück. Im Rückspiel schoss Ronaldo einen Hattrick. Gegen Bayern, Atletico und Juventus traf er ebenfalls oft. Er wurde zu einem Symbol für große europäische Nächte. Doch seine Geschichte mit Portugal war lange schwieriger. Bei einem Verein trainieren Spieler fast jeden Tag zusammen. In der Nationalmannschaft treffen sie sich nur zu bestimmten Zeiten. Die Mannschaft braucht schnell eine Verbindung.
Verbindung bedeutet, Spieler verstehen einander. Portugal hatte gute Spieler, aber nicht immer die stärkste Mannschaft. Ronaldo trug große Hoffnung. Hoffnung ist der Wunsch, dass etwas Gutes passiert. Wenn Portugal gewann, war er der Held. Wenn Portugal verlor, bekam er viel Kritik. Bei der Weltmeisterschaft 2010 Zoll Südafrika kam Portugal ins Achtelfinale und verlor gegen Spanien. Ronaldo konnte das Spiel nicht verändern. Bei der Europameisterschaft 2012 kam Portugal bis ins Halbfinale. Wieder war Spanien der Gegner. Das Spiel ging ins Elfmeterschießen. Ronaldo sollte den 5. Elfmeter schießen, aber Portugal verlor schon vorher. Er konnte nicht mehr antreten. Antreten bedeutet hier zum Elfmeterpunkt gehen und schießen. Viele Menschen fragten, warum er nicht früher geschossen hatte. Bei der Weltmeisterschaft 2014 war Ronaldo nicht ganz fit. Fit bedeutet körperlich gesund und bereit. Portugal schied schon in der Gruppenphase aus. Ausscheiden bedeutet, das Turnier ist für die Mannschaft vorbei. Für Ronaldo war das eine Enttäuschung. Enttäuschung bedeutet, man hofft auf etwas, aber es passiert nicht. Ein großer Spieler kann nicht jedes Problem allein lösen. Fußball braucht 11 Spieler, einen Plan, Gesundheit und manchmal auch Glück. Dann kam die Europameisterschaft 2016 Zoll Frankreich. Portugal begann nicht perfekt. Die Mannschaft spielte in der Gruppenphase 3-mal unentschieden. Unentschieden bedeutet, beide Teams haben gleich viele Tore. Viele Menschen kritisierten Portugal. Aber die Mannschaft kam weiter. Im Achtelfinale gewann Portugal gegen Kroatien. Im Viertelfinale gewann Portugal im Elfmeterschießen gegen Polen. Ronaldo schoss seinen Elfmeter. Im Halbfinale spielte Portugal gegen Wales. Gegen Wales sprang Ronaldo bei einer Ecke hoch. Eine Ecke ist ein Schuss von der Ecke des Feldes. Er köpfte den Ball kräftig ins Tor. Wieder dieser Sprung. Wieder dieser Moment in der Luft. Portugal gewann 2:0 und kam ins Finale. Der Gegner war Frankreich. Frankreich spielte zu Hause. Das Stadion war voll. Viele französische Fans erwarteten den Titel. Für Ronaldo war es 12 Jahre nach dem verlorenen Finale von 2004 eine neue Chance. Am Anfang des Finales wurde Ronaldo hart am Knie getroffen. Er versuchte weiterzuspielen. Versuchen bedeutet etwas probieren. Er lief, aber der Schmerz war stark. Schmerz ist ein unangenehmes Gefühl im Körper. Er setzte sich auf den Rasen. Tränen kamen. Er bekam einen Verband. Ein Verband ist Stoff, der eine verletzte Stelle schützt. Ronaldo ging noch einmal zurück auf das Feld, gehofft. Doch kurz danach musste er aufgeben. Aufgeben bedeutet hier, er konnte körperlich nicht weitermachen. Als Fan fühlte ich große Trauer. Das wichtigste Spiel mit Portugal und der Kapitän musste früh hinaus. Ein Kapitän ist der Spieler, der die Mannschaft führt. Ronaldo wurde vom Feld getragen. Er weinte. Viele Menschen dachten, Frankreich wird jetzt gewinnen. Aber Portugal kämpfte weiter. Kämpfen
bedeutet nicht aufgeben. Das Spiel blieb 0:0. Ronaldo stand später an der Seitenlinie. Die Seitenlinie ist die Linie am Rand des Feldes. Dort wurde er fast zu einem zweiten Trainer. Er rief, er zeigte mit den Armen. Er sprach mit den Spielern. Manche Bilder zeigten ihn neben Trainer Fernando Santos. Er konnte nicht mit den Füßen helfen, also half er mit seiner Stimme. In der Verlängerung schoss Eder das 1:0. Ein Schuss aus der Distanz. Der Ball ging ins Tor. Portugal führte. Die letzten Minuten waren lang. Sehr lang. Dann pfiff der Schiedsrichter ab. Portugal war Europameister. Europameister bedeutet die beste Nationalmannschaft Europas in diesem Turnier. Ronaldo hob den Pokal hoch. Seine Knieverletzung war noch da, aber sein Gesicht zeigte Freude. Ich dachte an den jungen Mann, der 2004 nach dem verlorenen Finale geweint hatte. 12 Jahre später weinte er wieder, aber diesmal vor Glück. Die Geschichte hatte einen Kreis geschlossen. Ein Kreis hat keinen klaren Anfang und kein klares Ende. Ein alter Schmerz bekam einen neuen Sinn. Dieser Titel war für Ronaldo sehr wichtig. Menschen sagten oft, er hat mit Vereinen alles gewonnen, aber mit Portugal fehlt ein großer Titel. Fehlen bedeutet, etwas ist nicht da. Nach 2016 fehlte dieser Titel nicht mehr. Er hatte im Finale nicht lange gespielt, aber er hatte Portugal durch das Turnier geholfen. Ein Turnier besteht aus vielen Spielen. Ein Titel gehört nicht nur zu einer Minute. Er gehört zu einem langen Weg. 2019 gewann Portugal auch die erste UEFA Nations League. Die Nations League ist ein Wettbewerb für europäische Nationalmannschaften. Portugal spielte das Finalturnier zu Hause. Im Halbfinale gegen die Schweiz schoss Ronaldo 3 Tore. Wieder ein Hattrick in einem wichtigen Spiel. Im Finale gewann Portugal gegen die Niederlande. Ronaldo schoss dort nicht, aber er führte die Mannschaft als Kapitän. Der zweite Titel mit Portugal zeigte, dass 2016 kein einzelner glücklicher Moment war. Während dieser Jahre veränderte sich sein Spiel. Er war nicht mehr der junge Dribbler mit vielen Übersteigern. Er lief weniger mit dem Ball an mehreren Gegnern vorbei. Stattdessen bewegte er sich klüger im Strafraum. Klug bedeutet mit guter Idee und gutem Verständnis. Er wartete zwischen 2 Verteidigern. Er ging einen Schritt zurück, dann schnell nach vorne. Er suchte die kleine Lücke. Eine Lücke ist ein freier Raum zwischen 2 Dingen. Ein älterer Spieler muss seine Kraft gut benutzen. Kraft ist nicht unendlich. Unendlich bedeutet ohne Ende. Ronaldo konnte nicht in jeder Minute über das ganze Feld sprinten. Sprinten bedeutet sehr schnell laufen. Aber er konnte die wichtigen Sprints wählen. Er konnte auf eine Flanke warten. Er konnte einen Verteidiger mit einer kleinen Bewegung verlieren. Verlieren bedeutet hier, der Verteidiger kann ihm nicht mehr folgen. Erfahrung ersetzte einen Teil
der früheren Schnelligkeit. Nach 9 Jahren verließ Ronaldo Real Madrid und ging 2018 zu Juventus nach Italien. Verlassen bedeutet von einem Ort weggehen. Viele Fans waren überrascht. Überrascht bedeutet, etwas kommt unerwartet. Real Madrid und Ronaldo hatten zusammen eine große Geschichte geschrieben. Doch Ronaldo suchte eine neue Aufgabe. Eine Aufgabe ist etwas, das man tun oder lösen soll. In Italien war der Fußball oft taktisch und defensiv. Taktisch bedeutet stark nach einem Plan. Defensiv bedeutet auf die Verteidigung konzentriert. Bei Juventus musste er sich wieder an eine neue Liga gewöhnen. Gewöhnen bedeutet, etwas Neues wird langsam normal. Er war älter, aber er schoss weiter viele Tore. Er gewann die italienische Meisterschaft. Meisterschaft bedeutet der wichtigste Titel in einer Liga. Er traf mit dem Kopf, mit dem rechten Fuß und mit dem linken Fuß. Gegen Atletico Madrid lag Juventus nach dem ersten Spiel 2:0 zurück. Im Rückspiel brauchte Juventus ein großes Comeback. Ein Comeback ist eine Rückkehr nach einer schlechten Situation. Ronaldo schoss 3 Tore. Ein Kopfball, noch ein Kopfball und ein Elfmeter. Hattrick. Juventus gewann 3:0 und kam weiter. Vor dem Elfmeter war der Druck riesig. Riesig bedeutet sehr groß. Ronaldo blieb ruhig und traf. Nach dem Spiel feierte er stark. Für seine Fans war das ein typischer Ronaldo-Abend. Wenn viele Menschen dachten, es sei fast vorbei, sagte er mit seinen Toren noch nicht. Das Wort noch ist klein, aber es passt gut zu Ronaldo. Noch ein Training, noch ein Tor, noch ein Rekord, noch ein Turnier, noch ein Versuch. Viele Spieler sind mit 30 Jahren zufrieden mit dem, was sie erreicht haben. Ronaldo blieb nicht lange zufrieden. Zufrieden bedeutet, man findet etwas gut genug. Für ihn war gut oft nicht genug. Das brachte Erfolg, aber vielleicht auch Unruhe. Unruhe ist das Gegenteil von innerer Ruhe. Im Jahr 2021 kehrte Ronaldo zu Manchester United zurück. Rückkehr bedeutet Wiederkommen. Viele Fans waren emotional. Emotional bedeutet mit starken Gefühlen. Der junge Spieler von früher kam als berühmter Mann zurück. Im ersten Spiel nach seiner Rückkehr schoss er 2 Tore gegen Newcastle. Das Stadion sang seinen Namen. Ich sah die Freude und dachte an die vielen Jahre. Manche Geschichten fühlen sich bei einer Rückkehr wie ein Film an. Auch in der Champions League machte er wichtige späte Tore. Spät bedeutet kurz vor dem Ende. Gegen Villarreal traf er in der Nachspielzeit. Gegen Atalanta traf er 2-mal, einmal kurz vor Schluss. Solche Tore waren ein Teil seiner Geschichte. Die Zeit lief weg. Die Mannschaft brauchte ein Tor. Ronaldo stand bereit. Bereit bedeutet Chor, vorbereitet. Dann kam der Ball und er traf. Doch die Rückkehr wurde später schwierig.
Manchester United hatte Probleme als Mannschaft. Trainer wechselten. Ergebnisse waren nicht gut. Ronaldo spielte nicht immer. Es gab Streit und Kritik. Streit bedeutet, Menschen haben einen starken Konflikt. Seine zweite Zeit bei Manchester United endete nicht schön. Das war traurig, weil der Anfang so emotional gewesen war. Aber nicht jede Rückkehr endet wie ein Märchen. Ein Märchen ist eine Geschichte mit einem oft schönen oder magischen Ende. Bei der Weltmeisterschaft 2022 Zoll Katar war Ronaldo 37 Jahre alt. Portugal gewann das erste Spiel gegen Ghana. Ronaldo schoss einen Elfmeter und wurde der erste Mann, der bei 5 verschiedenen Weltmeisterschaften ein Tor machte. 5 Weltmeisterschaften mit Toren. Das zeigte seine lange Karriere. Doch das Turnier wurde danach schwer. Im Achtelfinale saß er zuerst auf der Bank. Auf der Bank sitzen bedeutet, ein Spieler beginnt nicht auf dem Feld. Portugal gewann ohne ihn in der Startelf sehr hoch gegen die Schweiz. Im Viertelfinale spielte Portugal gegen Marokko. Ronaldo kam später ins Spiel. Portugal lag zurück. Er versuchte zu helfen, aber es kam kein Tor. Marokko gewann 1:0. Nach dem Spiel ging Ronaldo allein durch den Tunnel. Der Tunnel führt vom Feld in die Räume unter dem Stadion. Er weinte. Vielleicht wusste er, dass eine große Chance vorbei war. Ich sah dieses Bild und dachte an 2004. Wieder Tränen nach einem großen Turnier. Aber der Mann war jetzt nicht 19, sondern 37. Zwischen diesen beiden Bildern lagen viele Tore, Titel, Reisen und Jahre. Das Leben eines Sportlers sieht von außen glänzend aus. Glänzend bedeutet hell und schön. Aber es enthält auch Schmerzen, Kritik und Abschiede. Abschied bedeutet, man geht weg und sagt, lebe wohl. Nach seiner Zeit in Europa ging Ronaldo zu Al-Nassr nach Saudi-Arabien. Saudi-Arabien liegt im Nahen Osten. Viele Menschen diskutierten diesen Wechsel. Einige sagten, das sportliche Niveau sei niedriger. Andere sagten, Ronaldo öffne eine neue Tür für die Liga. Öffnen bedeutet etwas zugänglich machen. Wieder war er in einem neuen Land mit neuen Mitspielern, neuer Kultur und neuen Stadien. Er schoss weiter Tore. Manche Fans hörten auf, jedes Spiel zu sehen. Andere folgten ihm auch dort. Für mich war interessant, wie stark sein Wunsch noch war. Er hatte schon sehr viel Geld, viele Titel und viele Rekorde. Trotzdem ärgerte er sich über einen schlechten Pass. Sich ärgern bedeutet wütend oder unzufrieden sein. Trotzdem jubelte er nach einem Tor. Trotzdem trainierte er seinen Körper. Der Ort war neu, aber der Hunger war bekannt. Ronaldo sprach oft über seinen Körper. Er achtete auf Essen, Schlaf und Erholung. Erholung bedeutet, der Körper bekommt
neue Kraft. Erholung bedeutet, ein Profisportler kann nicht nur hart trainieren. Er muss auch gut schlafen. Er muss Verletzungen behandeln. Behandeln bedeutet etwas medizinisch versorgen. Er muss wissen, wann er Ruhe braucht. Ronaldo wurde ein Beispiel für lange sportliche Fitness. Natürlich hat jeder Körper andere Möglichkeiten, aber seine Disziplin war außergewöhnlich. Disziplin ist ein wichtiges Wort. Disziplin bedeutet, man tut regelmäßig, was für ein Ziel nötig ist. Auch wenn man müde ist. Auch wenn niemand zuschaut. Auch wenn das Ergebnis nicht sofort kommt. Ronaldo trainierte nicht nur vor großen Spielen. Er trainierte jeden Tag. Viele Menschen sehen den Jubel, aber nicht die ruhigen Stunden im Fitnessraum. Ein Fitnessraum ist ein Raum mit Geräten für den Körper. Viele sehen den Pokal, aber nicht die Wiederholungen einer Übung. Eine Übung ist eine Bewegung, die man zum Lernen oder Trainieren wiederholt. Wiederholung ist auch beim Deutschlernen wichtig. Ein Wort einmal hören ist ein Anfang. Ein Wort 5-mal hören macht es bekannter. Ein Wort in einer Geschichte verstehen macht es lebendig. Ronaldo wiederholte Schüsse, Sprünge und Läufe. Du wiederholst heute Wörter. Das Ziel ist anders, aber die Idee ist ähnlich. Kleine Wiederholungen bauen Sicherheit auf. Im Jahr 2025 war Ronaldo schon 40 Jahre alt. 40. Viele Menschen fragten wieder, wie lange noch? Doch mit Portugal gewann er die Nations League erneut. Im Halbfinale gegen Deutschland traf er beim 2:1. Im Finale gegen Spanien lag Portugal 2-mal zurück. Ronaldo schoss das 2:2. Er stand richtig im Strafraum und traf. Danach gewann Portugal im Elfmeterschießen. Ronaldo konnte wegen körperlicher Probleme nicht mehr selbst schießen, aber er feierte mit der Mannschaft. Portugal gewann die Nations League zum 2. Mal. Ronaldo war der erste Spieler über 40, der in einem Finale dieses Wettbewerbs spielte und traf. Doch für mich war nicht nur die Zahl wichtig. Ich sah seine Reaktion nach dem Tor. Wieder diese Freude. Ein Mann mit fast allen möglichen Erfolgen freute sich wie ein junger Spieler. Vielleicht ist das ein Grund für seine lange Karriere. Er verlor die Freude am Tor nicht. Dann qualifizierte sich Portugal für die Weltmeisterschaft 2026. Qualifizieren bedeutet, durch gute Ergebnisse einen Platz im Turnier bekommen. Die Weltmeisterschaft fand in Kanada, Mexiko und den USA statt. Es war Ronaldos 6. Weltmeisterschaft. 6. Das war ein historischer Moment. Historisch bedeutet besonders wichtig in der Geschichte. Steft. Er war 41 Jahre alt und Kapitän von Portugal. 41 Jahre.
aber noch immer mit der Nummer 7. Vor dem Turnier stellte ich mir viele Fragen. Wird Ronaldo jedes Spiel beginnen? Kann sein Körper noch viele Minuten auf höchstem Niveau tragen? Wird er ein Tor bei einer 6. Weltmeisterschaft schießen? Kann Portugal zum ersten Mal Weltmeister werden? Niemand kann diese Fragen vor einem Turnier sicher beantworten. Genau deshalb schauen wir Fußball. Fußball ist offen. Ein Favorit kann verlieren. Ein alter Spieler kann überraschen. Ein junger Spieler kann plötzlich zum Helden werden. Das erste Gruppenspiel war am 17. Juni 2026 gegen die Demokratische Republik Kongo. Viele Menschen sagen kurz DR Kongo oder Kongo DR wie DE. Das Spiel war in Houston. Portugal war Favorit. Favorit bedeutet, viele Menschen erwarten, dass diese Mannschaft gewinnt. Die portugiesischen Fans trugen rote Trikots. Viele wollten Ronaldo vielleicht zum letzten Mal bei einer Weltmeisterschaft sehen. Das Wort Letztes macht einen Moment schwer. Vielleicht ist es das letzte Turnier. Vielleicht das letzte große Ziel. Ronaldo stand in der Startelf. Er war einer der ältesten Feldspieler in der Geschichte der Weltmeisterschaft. Ein Feldspieler ist jeder Spieler außer dem Torwart. Als ich ihn auf dem Rasen sah, dachte ich an Madeira, an Manchester, an Madrid, an Turin und an all die Jahre. Der Körper war nicht mehr derselbe wie 2008. Natürlich nicht. Zeit verändert jeden Menschen. Aber die Haltung vor dem Spiel war bekannt. Der Blick war konzentriert. Die Nummer 7 war da. Portugal begann gut und João Neves schoss früh das 1:0. Früh bedeutet am Anfang. Viele Fans erwarteten nun weitere Tore. Portugal hatte viel Ballbesitz. Ballbesitz bedeutet, eine Mannschaft hat den Ball lange. Doch Ballbesitz ist nicht automatisch Gefahr. Gefahr bedeutet, eine Situation kann zu einem Tor führen. Portugal fand nicht oft den freien Weg. Ronaldo bekam nur wenige klare Chancen. Klar bedeutet hier eine sehr gute Möglichkeit. Kurz vor der Pause machte Kongo DR den Ausgleich. Ausgleich bedeutet, beide Mannschaften haben wieder gleich viele Tore. Es stand 1:1. Die Stimmung änderte sich. Portugal hatte mehr vom Ball, aber der Gegner verteidigte mutig. Mutig bedeutet ohne große Angst. Ronaldo versuchte, sich im Strafraum zu bewegen. Er suchte Flanken. Er hatte einige Schussmöglichkeiten, aber der Ball ging nicht ins Tor. Früher erwarteten Fans manchmal in jedem schweren Spiel einen Ronaldo-Moment. Ein Freistoß. Ein Kopfball. Ein Elfmeter. Ein Schuss in der letzten Minute. Bei diesem Spiel kam dieser Moment nicht. Das ist Fußball. Eine lange Karriere gibt einem Spieler keine Garantie. Garantie bedeutet, etwas passiert sicher. Auch der größte Torjäger
kann einen Abend ohne Tor haben. Auch ein Favorit kann nur unentschieden spielen. Das Spiel endete 1:1. Für Portugal war es ein enttäuschender Start. Enttäuschend bedeutet, das Ergebnis ist schlechter als gehofft. Ronaldo wirkte nach dem Spiel nicht zufrieden. Aber er sagte, der Weg sei noch lange nicht vorbei. Noch nicht vorbei. Wieder dieses kleine Wort, noch. Ein Spiel war gespielt. 2 Gruppenspiele blieben. Portugal musste sich verbessern. Verbessern bedeutet etwas besser machen. Als Fan fühlte ich 2 Dinge gleichzeitig. Gleichzeitig bedeutet zur selben Zeit. Ich war enttäuscht über das Spiel. Portugal hatte nicht gut genug angegriffen. Ronaldo hatte nicht getroffen. Aber ich fühlte auch Respekt. Respekt bedeutet, man erkennt die Leistung oder den Weg eines Menschen an. Ein Spieler mit 41 Jahren stand bei seiner 6. Weltmeisterschaft auf dem Feld. Diese Tatsache allein ist außergewöhnlich. Natürlich darf Respekt nicht jede Kritik stoppen. Ronaldo ist ein Spieler, kein Denkmal. Ein Denkmal ist eine Figur oder ein Bauwerk für eine wichtige Person. Ein Spieler muss der Mannschaft helfen. Trainer müssen entscheiden, wer spielt. Fans dürfen fragen, ob ein anderer Stürmer mehr Bewegung bringen kann. Diese Fragen sind normal. Liebe zu einem Spieler bedeutet nicht, dass man alles perfekt finden muss. Aber Kritik sollte fair sein. Fair bedeutet gerecht und ehrlich. Manche Menschen warten nur auf einen schlechten Abend, um eine ganze Karriere klein zu machen. Klein machen bedeutet, so sprechen, als sei etwas nicht wichtig. Eine Karriere von mehr als 20 Jahren kann nicht durch ein Spiel erklärt werden. Das 1:1 gegen Kongo DR war ein Teil der Geschichte, aber nicht die ganze Geschichte. Vielleicht wird Ronaldo später in diesem Turnier noch treffen. Vielleicht nicht. Am 19. Juni 2026 wissen wir das noch nicht. Die nächsten Spiele sind noch offen. Offen bedeutet, das Ergebnis ist nicht bekannt. Genau hier endet der aktuelle Teil unserer Geschichte. Wir erfinden keine Tore, die noch nicht gefallen sind. Wir warten. Warten bedeutet, Zeit vergeht, bevor etwas passiert. Ein Fan muss manchmal warten können. Wenn ich heute über Ronaldo nachdenke, sehe ich nicht nur Tore. Ich sehe einen langen Weg. Ein Junge verlässt Madeira. Ein junger Spieler lernt in Manchester. Ein Weltstar trägt Weiß in Madrid. Ein Kapitän weint in Paris und hebt später den Pokal. Ein älterer Spieler beginnt in Saudi-Arabien neu. Ein 41-jähriger Mann läuft bei einer 6. Weltmeisterschaft auf. Diese Bilder gehören zusammen. Ronaldo hat mir gezeigt, dass Arbeit ein Talent verändern kann. Verändern bedeutet, etwas wird anders.
Der junge Ronaldo hatte besondere Technik, aber er war noch nicht der komplette Torjäger. Durch Training wurde sein Schuss besser. Durch Krafttraining wurde sein Körper stärker. Durch Erfahrung wurden seine Läufe klüger. Er blieb nicht derselbe Spieler. Er baute sich immer wieder neu. Sich neu bauen klingt vielleicht komisch. Ein Mensch ist kein Haus. Aber die Idee ist einfach. Wenn eine Fähigkeit kleiner wird, kann man eine andere Fähigkeit größer machen. Wenn die Schnelligkeit etwas weniger wird, kann die Position besser werden. Wenn man nicht mehr 5 Gegner dribbelt, kann man mit einer Berührung treffen. Entwicklung bedeutet, ein Mensch lernt und verändert sich über Zeit. Er hat mir auch gezeigt, dass Selbstvertrauen eine Kraft sein kann. Selbstvertrauen bedeutet, man glaubt an die eigenen Fähigkeiten. Ohne Selbstvertrauen schießt ein Spieler vielleicht keinen wichtigen Elfmeter. Ohne Selbstvertrauen versucht er keinen Fallrückzieher. Aber Selbstvertrauen braucht Verantwortung. Ein Spieler muss auch Fehler akzeptieren. Akzeptieren bedeutet, man erkennt an, dass etwas passiert oder wahr ist. Ronaldo akzeptierte Fehler nicht immer ruhig. Manchmal war er sehr wütend. Manchmal zeigte er seine Unzufriedenheit offen. Das war nicht immer schön. Ein Vorbild ist ein Mensch, an dem andere sich orientieren. Auch Vorbilder sind nicht perfekt. Wir können eine Stärke bewundern und gleichzeitig eine Schwäche sehen. Bewundern bedeutet etwas sehr gut und besonders finden. Schwäche bedeutet etwas, das nicht stark ist. Ich bewundere seine Disziplin, seine langen Jahre auf hohem Niveau und seinen Mut in wichtigen Momenten. Ich bewundere den Sprung gegen Manchester United, den Kopfball gegen Wales, die Hattricks in der Champions League und den Fallrückzieher in Turin. Ich bewundere auch, dass er nach Niederlagen oft wiederkam. Wiederkommen ist in seiner Geschichte wichtig. Nach 2004 kam 2016. Nach einem schlechten Spiel kam oft ein neues Tor. Nach einem Vereinswechsel begann eine neue Aufgabe. Ein Fan sammelt Erinnerungen. Sammeln bedeutet, viele Dinge über Zeit behalten. Manche Menschen sammeln Karten, Fotos oder Trikots. Fußballfans sammeln auch Momente. Ein Moment hat kein Gewicht. Man kann ihn nicht in die Hand nehmen. Aber er bleibt im Kopf. Ich erinnere mich an das Geräusch nach einem Freistoß. Ich erinnere mich an seinen Sprung. Ich erinnere mich an die Pause vor einem Elfmeter. Ich erinnere mich an Tränen und Pokale. Vielleicht hast du andere Erinnerungen. Vielleicht sahst du Ronaldo zuerst bei Real Madrid. Vielleicht bist du Fan von Manchester United. Vielleicht liebst du Portugal. Vielleicht magst du Messi mehr. Vielleicht magst du beide nicht. Das ist in Ordnung. Fußball lebt von verschiedenen Meinungen. Eine Meinung ist das, was ein Mensch über etwas denkt. Wichtig ist, dass wir respektvoll sprechen. Respektvoll bedeutet, wir behandeln andere Meinungen mit Achtung. Jetzt wiederholen wir einige Wörter ganz ruhig. Der Ball. Der Ball ist rund. Ronaldo führt den Ball. Er schießt den Ball. Der Ball fliegt. Das Tor. Das Tor steht am Ende des Feldes. Ein Spieler schießt ein Tor. Der Torwart schützt das Tor. Der Schuss. Ein Schuss kann hart sein. Ein Schuss kann genau sein.
Ronaldo trainiert den Schuss. Der Kopfball. Der Spieler trifft den Ball mit dem Kopf. Ronaldo springt hoch und macht einen Kopfball. Das Dribbling. Beim Dribbling bewegt ein Spieler den Ball und geht an einem Gegner vorbei. Der junge Ronaldo liebte das Dribbling. Der Übersteiger. Beim Übersteiger geht das Bein um den Ball. Der Gegner weiß nicht, wohin der Spieler läuft. Die Flanke. Eine Flanke kommt von der Seite in die Mitte. Ronaldo wartet auf die Flanke. Er springt. Er köpft. Tor. Der Freistoß. Nach einem Foul gibt es manchmal einen Freistoß. Ronaldo stellt den Ball hin. Er geht zurück. Er steht ruhig. Dann läuft er an. Der Elfmeter. Der Elfmeter wird aus 11 Metern geschossen. Der Torwart wartet. Der Spieler läuft an. Der Druck ist groß. Ronaldo hat viele Elfmeter getroffen. Er hat auch einige verschossen. Treffen und Verschießen. Erfolg und Fehler. Beides gehört zum Fußball. Der Sieg. Ein Sieg bedeutet, die Mannschaft gewinnt. Die Niederlage. Eine Niederlage bedeutet, die Mannschaft verliert. Das Unentschieden. Bei einem Unentschieden haben beide Mannschaften gleich viele Tore. Portugal und Kongo DR spielten 1:1. Das war ein Unentschieden. Der Titel? Ein Titel ist ein großer Erfolg in einem Wettbewerb. Portugal gewann 2016 den Europameistertitel. Real Madrid gewann mit Ronaldo mehrere Champions-League-Titel. Die Mannschaft. Eine Mannschaft spielt zusammen. 11 Spieler beginnen auf dem Feld. Der Kapitän führt die Mannschaft. Ronaldo ist Kapitän von Portugal. Der Trainer plant. Der Trainer entscheidet. Der Mitspieler hilft. Der Gegner versucht zu gewinnen. Der Fan schaut, hofft, singt und fühlt. Ohne Mannschaft gibt es keinen Fußball. Ohne Gegner gibt es kein Spiel. Ohne Fans ist ein Stadion viel stiller. Die Arbeit. Arbeit bedeutet, man tut etwas für ein Ziel. Das Training ist Arbeit am Körper und an der Technik. Die Disziplin. Disziplin bedeutet regelmäßig weiterarbeiten. Das Talent. Talent ist eine besondere natürliche Fähigkeit. Das Selbstvertrauen. Selbstvertrauen bedeutet an sich glauben. Die Erfahrung. Erfahrung kommt durch viele Jahre und viele Situationen. Ronaldo verbindet Talent, Arbeit, Selbstvertrauen und Erfahrung. Die Freude. Freude ist ein gutes, helles Gefühl. Ronaldo zeigt Freude nach einem Tor. Die Trauer. Trauer ist ein tiefes, trauriges Gefühl. Nach verlorenen Turnieren weinte er. Die Hoffnung. Hoffnung bedeutet, man glaubt, dass etwas Gutes möglich ist. Portugal hofft bei der Weltmeisterschaft 2026 weiter. Die Enttäuschung. Enttäuschung kommt, wenn eine Hoffnung nicht erfüllt wird.
Das 1:1 im ersten Spiel war enttäuschend. Der Anfang? Madeira war der Anfang. Sporting war ein neuer Anfang. Manchester war ein neuer Anfang. Madrid war ein neuer Anfang. Juventus war ein neuer Anfang. Al-Nassr war ein neuer Anfang. Auch mit 41 Jahren kann ein Turnier ein neuer Anfang sein. Das Ende. Jede Karriere hat irgendwann ein Ende. Aber wir wissen nicht immer, wann es kommt. Zwischen Anfang und Ende liegt der Weg. Der Weg ist vielleicht das wichtigste Bild. Ein Weg kann gerade sein. Ein Weg kann Kurven haben. Eine Kurve ändert die Richtung. Ronaldos Weg hatte viele Kurven. Er gewann. Er verlor. Er wechselte Vereine. Er wurde kritisiert. Er brach Rekorde. Er wurde älter. Aber er ging weiter. Weitergehen bedeutet nicht stehen bleiben. Vielleicht kannst du dieses Wort auch für dein Deutsch benutzen. Weitergehen. Du verstehst heute nicht alles. Das ist normal. Du vergisst morgen einige Wörter. Auch das ist normal. Du hörst wieder. Du liest wieder. Du sprichst einen kleinen Satz. Du machst einen Fehler. Dann versuchst du es noch einmal. Noch einmal. Dieses kleine Wort passt nicht nur zu Ronaldo. Es passt auch zum Lernen. Ronaldo machte einen Schuss nicht nur einmal, im Training. Er wiederholte ihn. Du musst einen Satz nicht nur einmal hören. Du kannst ihn wiederholen. Ich höre Deutsch. Ich lerne langsam. Ich muss nicht perfekt sein. Ich darf Fehler machen. Ich gehe weiter. Diese Sätze sind einfach. Einfach bedeutet nicht unwichtig. Einfache Sätze können Sicherheit geben. Jetzt stell dir einen großen Abend in Madrid vor. Die Lichter sind an. Das Stadion ist voll. Real Madrid braucht ein Tor. Die Fans sind nervös. Nervös bedeutet, man ist unruhig und gespannt. Eine Flanke kommt. Ronaldo läuft. Er springt. Für einen kurzen Moment ist er höher als alle anderen. Kopfball. Tor. Das Stadion explodiert. Explodieren bedeutet eigentlich, etwas bricht mit großer Kraft auseinander. Im Fußball sagt man es auch, wenn die Fans plötzlich sehr laut werden. Nun stell dir Paris 2016 vor. Ronaldo sitzt verletzt an der Seite. Er kann nicht mehr spielen. Seine Hände bewegen sich. Er ruft seinen Mitspielern etwas zu. Dann schießt Eder. Tor. Ronaldo springt auf. Der verletzte Spieler kann plötzlich laufen, weil die Freude so stark ist. Später hält er den Pokal. Dieses Bild zeigt, ein Traum kann anders wahr werden, als man es geplant hat. Planen bedeutet vorher entscheiden, wie etwas passieren soll. Ronaldo hatte sicher geplant, das ganze Finale zu spielen. Der Plan ging nicht. Aber Portugal gewann trotzdem.
Manchmal erreicht ein Mensch ein Ziel auf einem anderen Weg. Der andere Weg kann schmerzhaft sein. Schmerzhaft bedeutet mit Schmerz. Aber das Ergebnis kann trotzdem schön sein. Nun stell dir Turin 2018 vor. Der Ball kommt hoch. Ronaldo dreht den Körper. Er springt rückwärts. Für einen Moment sieht die Bewegung fast unmöglich aus. Unmöglich bedeutet, es kann nicht passieren. Dann trifft sein Fuß den Ball. Tor. Die gegnerischen Fans stehen auf und klatschen. Respekt geht für einen Moment über Vereinsgrenzen. Eine Grenze trennt zwei Bereiche. Große Kunst kann Grenzen kurz kleiner machen. Und nun Houston 2026. Ronaldo ist 41. Das Trikot ist rot. Die Nummer ist 7. Das Spiel ist schwer. Er sucht einen Weg, aber er findet kein Tor. Der Schlusspfiff kommt. Schlusspfiff bedeutet, der Schiedsrichter beendet das Spiel. 1:1. Kein perfektes Bild. Kein märchenhafter Start. Aber eine echte Geschichte braucht nicht nur perfekte Bilder. Eine echte Geschichte enthält Tage, an denen nichts Magisches passiert. Magisch bedeutet wie Zauberei. Sie enthält langsame Spiele, müde Beine und falsche Entscheidungen. Gerade deshalb fühlen sich die besonderen Momente so groß an. Wenn jedes Spiel ein Hattrick wäre, wäre ein Hattrick nicht mehr besonders. Wenn jeder Schuss ins Tor ginge, gäbe es keine Spannung. Spannung bedeutet, man weiß nicht, was passieren wird. Vielleicht ist Ronaldos Karriere auch eine Geschichte über Zeit. Zeit macht den Körper älter, aber Zeit bringt Erfahrung. Zeit nimmt Geschwindigkeit. Aber Zeit gibt Erinnerungen. Zeit schließt Türen. Eine geschlossene Tür kann bedeuten, eine Möglichkeit ist vorbei. Doch manchmal öffnet Zeit auch eine neue Rolle. Ein älterer Spieler kann führen, erklären und jungen Spielern Mut geben. Jetzt wird die Geschichte langsam ruhiger. Du hast viele Wörter gehört. Vielleicht waren einige Wörter neu. Vielleicht kennst du schon fast alle. Du musst sie nicht prüfen. Prüfen bedeutet kontrollieren, ob etwas richtig ist. Lass sie einfach noch einmal in kleinen Bildern kommen. Madeira. Insel. Heimat. Junge. Ball. Lissabon. Training. Manchester. Nummer 7. Schnelligkeit. Übersteiger. Freistoß. Tor. Madrid. Weißes Trikot. Sprung. Kopfball. Champions League. Hattrick. Fallrückzieher. Jubel. Portugal. Kapitän. Tränen. Finale. Verletzung. Seitenlinie.
Eder, Pokal, Europameister, Nations League, Deutschland, Spanien, Elfmeterschießen, Freude, Saudi-Arabien, neues Land, weitere Tore, Weltmeisterschaft, Houston, 1:1. Noch nicht vorbei, noch nicht vorbei. Dieser Satz kann Hoffnung geben, aber er muss ehrlich bleiben. Nicht alles kann immer weitergehen. Ein Körper hat Grenzen. Eine Karriere endet. Grenzen sind Punkte, an denen etwas nicht weiter kann. Ronaldo kann nicht für immer spielen. Kein Spieler kann das. Auch die schönste Zeit endet irgendwann. Das macht die Zeit nicht weniger wertvoll. Es macht sie vielleicht wertvoller. Wertvoll bedeutet, etwas hat große Bedeutung. Ein altes Trikot kann für einen Fan wertvoll sein, auch wenn es nicht viel Geld kostet. Stur. Ein Tor aus der Kindheit kann wertvoll sein, weil es eine Erinnerung trägt. Ein Abend mit Freunden vor dem Fernseher kann wertvoll sein. Ronaldos Tore gehören nicht nur zu Statistiken. Statistik bedeutet Zahlen über Leistungen. Sie gehören zu den Leben vieler Fans. Für mich bleibt besonders sein Wille. Wille bedeutet ein starker innerer Wunsch, etwas zu tun. Sein Wille sagte oft: Lauf noch einmal, spring noch einmal, schieß noch einmal, versuch es noch einmal. Dieser Wille war nicht immer ruhig, aber er war stark. Wenn ich müde war und ein Spiel fast vorbeischien, wusste ich, Ronaldo glaubt vielleicht noch an einen Moment. Manchmal kam dieser Moment. Ein Tor in der Nachspielzeit. Ein Hattrick im Rückspiel. Ein Kopfball im Halbfinale. Ein Elfmeter am Ende. Manchmal kam er nicht. Gegen Marokko 2022 kam er nicht. Gegen Kongo DR im ersten Spiel 2026 kam er nicht. Hoffnung garantiert kein Ergebnis. Aber ohne Hoffnung beginnt kein Comeback. Atme jetzt ruhig ein. Einatmen bedeutet Luft in den Körper holen. Atme langsam aus. Ausatmen bedeutet Luft aus dem Körper lassen. Stell dir noch einmal den Ball auf dem Rasen vor. Das Stadion ist leer. Keine Diskussion. Keine Zahlen. Keine Kamera. Nur der Ball. Ein Spieler geht langsam zu ihm. Er ist nicht mehr 18. Er ist 41. Aber er kennt diese Bewegung seit seiner Kindheit. Er stellt den Fuß neben den Ball. Er schaut zum Tor. Vielleicht denkt er an nichts. Vielleicht denkt er an alles. Madeira, Familie, Lissabon, Manchester, Madrid, Turin, Portugal. Die vielen Fans, die vielen Reisen. Dann schießt er. Wir müssen nicht wissen, ob der Ball ins Tor geht. Für einen Moment reicht die Bewegung. Ein Spieler und ein Ball. Der Anfang ist noch
im Ende zu sehen. Vielleicht ist das die schönste Idee dieser Geschichte. Der berühmte Weltstar trägt noch immer etwas von dem Jungen auf Madeira in sich. Der Junge wollte spielen. Er wollte gewinnen. Er wollte noch einen Schuss. Der Mann hat fast alles erreicht, aber der Wunsch lebt weiter. Ein Wunsch ist etwas, das ein Mensch gern möchte. Wünsche verändern sich, doch manche bleiben lange. Wenn du jetzt müde bist, ist das in Ordnung. Dein Kopf hat viele deutsche Sätze gehört. Dein Gehirn darf die Wörter ruhig sortieren. Sortieren bedeutet Dinge in eine Ordnung bringen. Du musst dabei nichts tun. Vielleicht bleibt heute nur ein Satz: Ich gehe weiter. Vielleicht bleibt ein Wort: Disziplin. Vielleicht bleibt ein Bild: Ronaldo in der Luft. Ein Bild kann genug sein. Morgen hörst du vielleicht wieder einen Teil. Wieder bedeutet noch einmal. Beim zweiten Hören kennst du schon den Weg. Madeira ist nicht mehr neu. Der Übersteiger ist nicht mehr neu. Der Fallrückzieher ist nicht mehr neu. Das Unentschieden ist nicht mehr neu. Bekannte Wörter fühlen sich leichter an. Leicht bedeutet nicht schwer. Du kannst auch leise einige Sätze sprechen. Ronaldo kommt aus Madeira. Er spielte für Sporting. Er wechselte zu Manchester United. Er gewann große Titel mit Real Madrid. Er wurde Europameister mit Portugal. Er spielte auch für Juventus und Al-Nassr. Im Jahr 2026 war er 41 Jahre alt und spielte seine 6. Weltmeisterschaft. Portugal spielte im ersten Gruppenspiel 1:1 gegen Kongo DR. Noch einmal langsam. Ronaldo kommt aus Madeira. Madeira ist eine Insel. Als Junge ging er nach Lissabon. Er spielte bei Sporting. Mit 18 ging er nach Manchester. Dort trug er die Nummer 7. Er wurde schneller, stärker und besser. Später ging er zu Real Madrid. Dort schoss er sehr viele Tore. Er gewann die Champions League. Mit Portugal gewann er 2016 die Europameisterschaft. Du hast jetzt einen langen Weg auf Deutsch gehört. Vielleicht waren die Sätze einfach, aber die Gefühle waren groß. Einfache Sprache kann über große Dinge sprechen. Sie kann über einen Traum sprechen. Sie kann über eine Niederlage sprechen. Sie kann über Zeit sprechen. Sie kann über einen Menschen sprechen, der nicht aufhören möchte. Aufhören bedeutet, etwas nicht weiter tun. Irgendwann wird Ronaldo mit dem Fußball als Spieler aufhören. Das ist sicher. Aber heute, in dieser Geschichte, ist er noch da. Noch da? Noch auf dem Feld. Noch mit der Nummer 7. Noch mit einem Ziel. Wir müssen das Ende nicht schneller machen. Wir können den aktuellen Moment sehen und respektieren. Danke, Cristiano Ronaldo, für die vielen Fußballabende. Danke,
für die schnellen Läufe in Manchester. Danke für die Tore in Madrid. Danke für die Sprünge, die Freistöße und die Fallrückzieher. Danke für die Tränen, weil sie gezeigt haben, wie wichtig dir der Fußball war. Danke für Paris 2016. Danke für die langen Jahre mit Portugal. Danke für den Willen, noch einmal anzutreten. Und danke dir, dass du bis hier zugehört hast. Du hast Deutsch gehört. Du hast Wörter wiederholt. Du hast eine lange Geschichte begleitet. Begleiten bedeutet, mit jemandem oder etwas einen Weg gehen. Jetzt darfst du ruhiger werden. Der Ball liegt still. Die Lichter im Stadion werden langsam dunkler. Die Fans gehen nach Hause. Der Rasen bleibt zurück. Atme ein. Atme aus. Lass die Geschichte langsam enden. Gute Nacht oder einen schönen Tag. Und denk daran, ein kleiner Schritt, noch ein kleiner Schritt und dann noch einer. So entsteht ein langer Weg